Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Junior Gaming Let's Play Together Minecraft. Da wieder mit dem DevShake 6 alias Bobby. Hallo. Und wir haben offscreen noch recht viel weitergebaut. Bei denen bei der Tierfarm haben wir ein paar Tiere angelockt, da zeigen wir euch nachher. Aber zuerst haben wir da ja, den Wasserfall zweispurig gemacht, in die Mitte da Glas Panes gemacht und dann Bett versetzt und so, dass alles schön symmetrisch ist. Upsala, U, A, N, I. Und dann da haben wir dürfen hindern da. Und da auch noch Kisten hin. Die sind jetzt halt noch nicht alle voll. Aber teilweise schon. Und da haben wir einfach alles noch Glas gemacht. So wie dort hinten, dass es schön ist. Also ich finde es noch easy so. Ja, und das alles ein bisschen aufgebaut haben wir auch noch. Anscheinend. So, dann würde ich sagen, gehen wir mal zu diesen Tieren. Oder? Ja. Gut. Dann können wir eben die züchten. Also ja, und das, ja. Der blöde Zuckerrohr ist immer im Weg. Aber in die Kuppel müssen wir auch unbedingt noch etwas bauen. Da gelustet mir irgendwie mega. So, und da haben wir auch noch Tiere, die wir wollen befreien. Genau. Freiheit erwartet euch. So. Ja, hast du Getreide dabei? Ja. Sicher habe ich doch Getreide dabei. Ist ja logisch. Ja, da hinten. Ja, wir haben es noch ein bisschen breiter und ein bisschen länger gemacht. Ah, stimmt ja, das ist ja alles neu, hä? Ding haben wir eben da, wir haben da Ding hingemacht. Fences. Da haben wir wahrscheinlich gar noch nicht gesehen gehabt. Nein, da haben wir auch Screen gemacht. Und da haben wir da eben noch schön groß gemacht, auch Screen. Also viel grösser, als es vorher war. Ja. Also was wollen wir jetzt züchten? Wo ist das Schaf? Wo ist das zweite Schaf? Ah. Also Schöfli sollten wir nicht zu viel machen. Ich wäre eher für Ich habe mal zwei Schweine. So ein bisschen, ja. So ein bisschen. Es hat ein kleines Schweinchen gegeben. Oha. Das ist ja spannend. Die haben viel zu grosse Köpfe, die Kleinen. Ja, wie lange hat. Ah, jetzt ist es schon wieder vorbei, das ist ja mega feurig. Und da muss ich jetzt immer wieder machen. Ja, Aber da lohnt sich ja eigentlich gar nicht. Wieso nicht? Du brauchst ja extrem viel Weed für nur. Ja, Also du musst es geht du hast schon. immer, musst bei zwei Tieren machen oder nur bei einem? Bei zwei. Ja, da Immer hab ich zwei gemacht. miteinander. Ja, habe ich gemacht. Und zwei können gleichzeitig zwei kleine haben. Also da kann man jetzt nochmal, also nachher mit einem Zeitchen. Ja. Und ja, irgendwann schwebt es der grosse, die kleine. Ja, ich weiß. Irgendwie schaffen es die immer irgendwie auf den Hagel zu kommen. Und wir brauchen eine Schere, dass wir die können scheren. So, was haben wir jetzt echt noch wollen machen? Jetzt haben wir das Zeug vorgestellt. Ah genau, wenn wir dort hingehen, wo ich schon lange mal gesagt habe. Ja, wo eben da ist. Ja, mit dem Boot am besten oder zu Fuß. Beides. Hast du Holz dabei? Ja, Gut, kannst du schnell zwei Bötli machen. Ein Table braucht's. Ja, mach ein Table und nachher zwei Bötli. Und die Weedfarm ist auch sehr effektiv, darum haben wir jetzt schon über 100 Brot. Wie macht man das Bötli? Einfach so, Ah ja. ja, gut, Ja, genau, ja. Genau so. Hast Ja, du zwei? Oder nur eins? Zwei, gut. Zwei. Wieso ist der eine viel kleiner? Ist es gar nicht. Oha. So, also. Wir haben da hinten eben nur gesehen, wo richtig geil ist. What the hell? What the fuck? Mein Bödel ist kaputt gegangen. Ist vielleicht ein bisschen zu wenig tief oder so. Ja, und jetzt habe ich Sticks. Ja, jetzt kann ich natürlich kein Bettchen mehr machen. Kannst du mir ein bisschen Holz geben? Ja. Nur zwei oder so. What? Ach, du kannst ja. Kann man den abbauen? Nein, dann geht's eben kaputt. Brems. Brems doch einfach. Ja, das ist noch schwierig zum Steuern. Holz. Ja. Komm, mach jetzt mal. Steig doch schnell aus, ja. Genau. Oh, das ist noch lame. Ziemlich viel. Ja, aber das meiste haben schon abgebaut. Also da, wo ich das letzte Mal da gewesen bin. So, eben, Wow. und das Wichtige, Ja, mein Bötli jetzt einfach verhauen. Ja, Kannst du mir auch noch wir eins sollten, machen? glaube ich, ja, schon spät, im Zweispurigen fahren. What the hell? Was da läuft? Ich kann gar nicht lenken und das fährt einfach. Hä? Vielleicht ist es ein bisschen zu wenig tief. Eben, die Gebirge dort hinten haben wir euch eigentlich wollen zeigen. Dann komm, gehen wir einfach zu Fuß, ist doch egal. Weil das ist richtig geil, da kann man so unten durch und aber drauf hat es Kürbis. Und es hat auch noch recht viele Tiere, von da haben wir auch die Tierli angelockt vorher. Und ja, da, genau da meine ich. Und da kann man so unten durchfahren mit dem Bötli, das war ja eigentlich geplant gewesen. Ist halt keine Scheiße, das, ja, egal. Da kann man unten durchfahren und es ist wirklich überhängend voll eigentlich. Nur die Säule dort in der Mitte. Das ist eben typisch für neue Gaming. Ja. Das ist typisch für den Seed, also für die geile Welt. So Zeug. Jetzt gehen wir mal da über. Oh ja. Darf ich die Pumpkins abbauen? Ja. Oder? Ja. Und wenn ihr die seht, sieht eigentlich alles so aus. Nein, nicht ganz, aber es ist echt geil. Ah, wir sollten noch Schnee suchen, dass wir weiss, können Schnee mehr machen. Ja, aber nicht im Let's Play. Also, weißt ja nicht, wie weit da weg ist. Und vor allem in welche Richtung und was. Ich komme gleich mal runter, um zu schauen, wie es von unten aussieht. Ist gut? Ja. Genau. Das ist eben das, was ich euch zeigen wollte. Das sieht noch geil aus. Eigentlich. Ja, das war jetzt eigentlich schon gewesen. Ja. Spannend. Ich könnte noch mehr Tiere anlocken. Ja, Kühe wären eben gut. Genau, Kühe haben wir noch keine. Aber Aber das hat niemand. Dort auch noch am Wald, wo wir gewesen sind, abholzen. Dort hat's Das ist noch aber nicht Kühe die. gehabt. Aha, ja, aber das ist nicht. Das ist in diese Richtung gewesen, gell? Hast du Knochen dabei, da jetzt Hunde? Nein. Also, Wölfe. Oha, Tundra-Gebiet, hä? Kommen. Nein, die kommt nicht, logisch. Kuh, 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 irgendwo. Da, Mu. zwei Kühe. Nehmen wir die gerade mal Nein, voll. mit. Ah, du hast die auch. Ja, weit. Willst du auch? Ja, ich habe. Ah, ich sehe es. Ah, da hinten noch mehr Kühe. Ja, Ja, okay, nehmen wir die mal mit, oder? Hast du auch? Ja. Die habe ich, die zwei. Ah nein, die drei sogar. Es hat doch noch eine. So, ich hatte auch eine. Es wird Nacht, wir müssen ein bisschen stressen. Kuh, lauf. Ja. Mach. Hat jetzt sie noch? Ah, nein. Oh, ja, eine lassen hängen, aber. Ja, die kommt halt nicht. Ja, ich habe eine. Ja. Aha, ja, ich sehe es. Die kommt jetzt halt doch, weil ich sie nehme. Komm! Komm! Ah ja, noch, dann noch das Schwein. Die bleibt ja stecken, was da? Ja, wieso gehen Die die kommt hier gar unten? nicht, ja, ist egal. War ganz unter. Das wäre hure geil. Ja, das ist vielleicht, weil es Nicht könnt schwimmen ein oder so. bisschen laggt. Stress dich. Fuck Emotion. Gang schon als richtigen Ort, oder? Was richtiger Ort? Ja, ich will ein mehr rechts gehen vielleicht. Was machst du? Da unten durch. Du bist da unten durch. Wo? Wow, cool Nicht geht links. unter. Komm doch zurück. Nein. Da. Oh, Zombie, Zombie, Skelett, Skelett. Ja, ich sehe Ah, auch das ist ein blöd, paar am wenn ich Ufer. weit abwähle. Komm doch, du dummes Kuh. Wo müssen wir genau Weißt du da durch? nicht mehr? Da unten sind wir unten durch. Kuh. Komm! Hey, meine Kuh kommt nicht. Ja. Bleib! So Ja, jetzt. die Monster sind jetzt schon da. Ja, ich weiß. Solange wir im Wasser sind, sind wir noch einigermaßen gut dran. Ja, mehr oder weniger. Ja. Ja, okay. Ja, da. Ja, vielleicht finde ich's. Ich bin hinter Vielleicht dir, auch ja, das ist schon richtig. nicht. Dort bei dem Zuckerrohr. Ist das richtig? Ja, das ist die richtige Richtung etwa. Komm. Da ist auch wieder Creeper und Skelettis. Ja. Hey, deine Kuh bleiben hängen, was machst du? Der Creeper kommt. Hey, nimmst du Tiere und ich schlachte das Zeug ab? Nein, es kommt Gut. der Creeper da hinten. Ja, den mach ich Ah, bei fertig. mir kommt das Schäfli. What the hell? Was Nimmst du machen die jetzt Tiere hier da? Das war ein Creeper gewesen. Und das Skelett, what the fuck? Ja, da hab ich Hey, auch gesehen. ich werde vom Skelett verfolgt. Oder angegriffen. Ja, ich mach ihn geschwind. Ich komme, ich komme. Ich muss noch. Ja. Ich kann nicht Halt gleichzeitig du noch zweite Vorhand kämpfen. Also schon, aber nicht. Gut. Ja, das mach ich. Land. Stirb. Tierlis. Kommt dahin. Hey, stirb noch. Pass auf. Ich habe plötzlich wieder hure wenig Hunger. Stirb, stirb, stirb. Komm, mach doch ein bisschen. Was kommt noch das zweite Skelett? Oh. Ja, noch ein Leben habe ich noch. Ich nicht. Eineinhalb, gut, oh. Pass auf. Ja, ich hau ab. Ach. Hey, Kuh, dräng mich nicht da ab, ich will da durch. Die hat schon gewalttätig, die Kühe. Wo ist das Schwein hin? Komm. Weißt du, das haben wir da ausgeleuchtet in der Nähe von unserem Haus. Da hat's nicht so viel Scheiß. Wo ist das Schwein? Hä? Ist jetzt das Schwein nicht da? Egal. Ja, komm, kommt, Schwein, komm. Kommt. Komm, Schwein, Schwein, Schwein. Ja, jetzt kommt's, glaub ich, bei mir. Also, ich hab von den Strömen Kommt. abgezogen. Kommt, hey, was, die sind nur verpackt, die Tiere. Wo ist jetzt das Schäfli hin? Das ist jetzt, glaub ich, dort auf dem Berg. Ah nein, nicht. So. Dann kann ich einfach noch zwei Kühe. Das tut nach Zombie irgendwo. Ja, warte. Wie da, weiß man, da. welche das zusammen sind? Ah, die sind immer beieinander. Ja, okay, das Schwein ist Ah, gerade die sind ja immer gestorben. beieinander, die Erwachsenen und das Kind. Oder? Ja. Ja, und wenn du bei zwei Erwachsenen zwei machst, dann ist einfach ein Erwachsener bei einem anderen Kind. Aber irgendwie, check, hä, irgendwie jetzt ein paar alleinstehend. Die kommen zum Beispiel. Und die Schäfchen. Ah nein, die haben schon. Ja, vielleicht sollten wir mal schlafen. Oh. Der Part ist schon ziemlich abgelaufen. Okay. Ja, Ja, also ciao ja. zusammen, bis zum nächsten Part. Peace.